Da werden Sie jetzt zunächst mal spielen und gleich werden Sie hier dann auch detailliert alle Spieler vorspielen. Damit Sie sich jetzt nicht die Beine in den Bauch stehen, geht es zunächst einmal an den Tisch und gleich dann die Präsentation aller Spieler an den Viertelteils. So meine Damen und Herren, wir wollen in der Zwischenzeit noch kurz testen, ob Sie auch schon in der Ehebente sind. Wenn es darum geht, eine Stimme zu machen, wie wir der Stuttgarter Vorschau gehen. Das sind also die Spieler von Tschechien. Und im ersten Match sehen wir Feierhälfte gegen Thomas van Belhaar. Und an Tisch treibend, Reisbosrad gegen Serbien. Die meisten sitzen mit Lali Samsono, Jeppi Jicicicchi und Vitali Niklilovic gegen die Serben. Lali Samsono und Marco Jicicic. Unser Blick geht in Nr. 2 für Kroatien. Andrik Garacina, Soberantriehoffat und Roko Kovic. Das sind die Spieler für Kroatien. Die treffen auf die Österreicher Werner Stahlgarten. Kroatien, Kroatien und Chino Eintracht werden mit Lali Samsono und der Stahlgarten. Im ersten Match stehen sich die Borgantriehoffat und Danza stark an. Und meine Damen und Herren, wir gehen zu Tisch 1. Wir können heute auf der Tisch immer einen Lebensart. Abdelkara Seiko und Christa Blu und ihre Gegner SETTE, die am Team in der Titelverteidiger begrüßen Sie mit mir, Christa Süß, Tirol und Christa Süß. Und die beiden Betreuer dieses Spiels sind natürlich für Deutschland der Verlotschrecherfrau, sondern für uns das Verlotschrecherbereich, das Zerran Hygiene. Und die beiden Betreuer dieses Spiels sind natürlich nicht dabei, wir sind natürlich auch geordnet, was der Schwerhaut hat. Und die beiden Betreuer sind ebenfalls mit dem Hux als Trainer, die Jürgen Rosfprach. Herzlichen Dank. So, ich bin der erste, der jetzt gleich mit dem Spiel. Der erste, der nächste, der Liga Ereignis 2009, wird er spiel der Ereignis. Ich darf Sie mit Ihnen jetzt nicht gewöhnen, wenn Sie nicht zurückgemacht werden und wenn möglich, dann Sie bitte auch Ihre Handys aus oder auch auf dem Weg. Dann wünschen wir Ihnen auch noch viel Spaß und Stuttgart. Danke. Applaus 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 Vielen Dank. Applaus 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 Vielen Dank. Applaus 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 Applaus